herzlich willkommen Leute zum neuen Video. Gerade ist ein großes Paket angekommen und ja, ich würde sagen, ich zeige euch so mal direkt, ne? Weil vielleicht habt ihr gemerkt, dass ich in den letzten Monaten vielleicht mein Bike so verkauft habe. Da kann man ja mal was Neues erwarten, ne? Dann gucken wir mal. So, wir schauen, was rausgekommen ist. Ne? Vielleicht so irgendwie. Teil oder so. So, ne? Haben wir was gefunden, ne? Junge Leute, ich bin auch selber geflasht, Alter. Was soll das? Okay, so Leute, ich kann es aber nicht glauben, so. Also ich weiß ich nicht, Alter. Ich habe mich seit Tagen schon so krass darauf gefreut, Alter. Film mal rein, Alter. Oh mein Gott, film mal komplett diesen Karton, Alter. Nein. Nein, das kann man. Nein. Okay. Okay. Den müssen wir als erstes öffnen, sagt Kenyon. Dann öffnen wir nicht mal als erstes. Was sind das für Dinge, Alter? Junge, die Räder, Alter. Das ist vorne. Ja. Das macht mich dann einfach so glücklich, jetzt in dem Moment das zu haben. So. Oh. Junge. Jetzt kommen wir wahrscheinlich zum Hauptteil, ne? Ah, das ist der Lenker. Ich kann das nicht haben, wenn der Lenker da so hängt. So Leute, ihr wisst ja, das Wichtigste darf nicht fehlen, ne?
100% safe. So. So. Alter, hab ich mich erschrocken. Pedal passt, ne? Passt aber rein. Das sieht aber schon heavy aus mit den pinken Pedalen. Oh, wow, Junge, du musst ja immer von hinten gucken. Das ist ein bisschen nach. Jetzt hier beim ersten Wheelie. Ist kein Sattel drauf. Oh mein Gott! Was da heck? Stoppi. Ich weiß. Ey, jetzt so ein kleiner Mini-Kicker, ey.